Ich weiss zwar jetzt grad nicht, wo ihr das müsst hinlegen oder wo ihr das Geld könnt hinzahlen. Aber können Sie einfach mal sagen, die würden zahlen. Und ich tue dann das der Sefi Meschi weiterleiten. Ah, da bin ich beim Portal. Wer ist Sefi Meschi? Sefi Meschi ist die Freundin vom Kukinator. Der Kukinator ist, mit dem haben wir auch schon Seven Days to Die gespielt. So Ja, ich weiß. Ah, okay. Und eben sie tut professionell Übersetzungen machen für Games. Ah, echt? Ja. In ganz vielen verschiedene Sprachen. Eins ist, glaube ich, Chinesisch oder Japanisch oder Koreanisch. Ah, ja. Und Was hat sie für dann Background? Natürlich Deutsch, Englisch, Französisch, glaube ich, nicht. Oder doch, auch Französisch, weil sie ist ja ursprünglich Kanadierin, wenn sie mich nicht täuscht. Und dann kann sie die ganze asiatische Sprache als Kanadierin. Ja, sie ist irgendwie eben Koreanerin, aber in Kanada aufgewachsen. Also weißt du, so typische Migrationsgeschichte, die niemand versteht. Ah, Hey, du kannst doch die Karte, ah, so kannst du sie kehren, genau. So, aber mit jetzt muss ich Q und E. Mit Q und E habe ich auch gerade herausgefunden, genau. Wir brauchen mehr Gras. Gras. Ja, Gras? Ich habe nur 17. Oh nein, hey! Die Crumbles, die sind irgendeinmal nicht mehr gut, hä? Das Essen verfault ja in diesem Spiel. Das ist nicht so wie bei Seven Days. Ich bin gerade momentan am Zweig finden, weil Gras ist gerade mega schwierig. Könnt ihr die? Oh nein, scheiße, jetzt Oh, regnet's. Gold! So, Da kannst du so Hüte machen. Regen ist Du kannst doch ganz so einen schlecht. Regenhut machen. Ja, mach mal einen Strohhut. Roboter und Regen ist gar nicht gut. Was und Regen? Roboter und Regen. Weil ich nehme Schaden bei Regen. Aha, du bist natürlich ein Roboter, klaro. Hey, da liegt einfach Gold rum. Geil, das nehme ich. Das sammle ich jetzt einfach mal ein. Wieso habe ich schon wieder keine Axt mehr? Es kotzt doch. Ah, wir könnten noch einen Stapel Zweig sammeln und den Sefi Meschi zum Übersetzen, das ist auch gut. Die Toten beklauen, das finde ich auch. Ich kenne das von Seven Days, das kommt immer gut. Ah, da hat sogar Steine rumliegen, sehr schön. Könnt ihr die knorrigen oder teuren Bäume abbauen und den Samen mitbringen, damit wir da unsere Zweigfarm vergrößern können? Und falls ihr auf eurer Reise Grasbüschel findet, dann wäre es cool, wenn ihr die mit der Schaufel würdet ausbuddeln. Dann können wir die bei uns pflanzen. Die Frage ist jetzt, kann ich eine Schaufel bauen da unten? Nein, das musst du bei der Wissenschaftsstationen noch nie gemacht hast. Ja, dann komme ich gerade jetzt. Warte schnell, welche? Und wir brauchen Dünger, also wenn ihr Scheiße findet, dann mitbringen. Ja, aber überhaupt die Woolly Rhinos oder wie sie heißen, sollten wir doch noch finden. Bifalos. Ja. Du weißt es nicht. Wie nennst du die? Woolly Rhinos. Ah, Ich habe Mensch. wieder ein Wurmloch. Wo ist der Weg? Ah, jetzt ist noch meine Axt kaputt gegangen. Oh, verdammt, es wird dunkel, hä? Ich wäre gerne noch heimgegangen. Ich spüre gewisse Panik aufkommen. Ja, ich langsam auch. Da unten ist ja mega krass. Oh, das ist sehr gut. Wo bist du? Ich Gerade bin nur am südlich Zweig von sammeln wie Basis. gestört. Und Ja, Rüebli. zwei kann ich auch ein bisschen, aber nicht mega. Komm. Jetzt würde ich das Glas gescheiter lassen stehen und mit der Schaufel gehen wegmachen in dem Fall. Wäre am besten, ja. Ja, warte, ich komme zurück. Es ist nicht. Ich komme wieder da. Ah, gerade nicht verwünscht. Verdammt. Komm noch einmal raus. Du Maulwurf. Ja, lassen wir's. Wahrscheinlich müsste ich jetzt da das Feuer machen, hä? Aber nicht da, sondern einmal, wo ich vielleicht könnte Holz sammeln dann nebenbei. Da wäre nicht schlecht. Ja, da tönt gut. Entschuldigung, was ist unsere Base? Irgendwo da muss ich da gerade oben dran. Ja, ich habe es extra vom Weg gemacht. Ja, ich bin eben ziemlich weit weg von euch. Ich muss mal schnell eine Runde hier übernachten. Machst du Feuer? Ich habe schon Feuer gemacht. Nicht Aha, du. du redest nicht mit mir. Hätte ja können sein. Mehr? Mehr! Das könnte ich eigentlich essen, dann hätte ich nach. Ich habe oben recht angesagt. Ah, du hast den angesagt. Haben wir gut gemacht. Oh verdammt! Scheiße! Nicht gut! Ich habe ein Baummonster geweckt. Oh, und das in der Nacht. Viel Spaß. Habe ich Chance, dem davon zu kommen? Es ist relativ langsam, ja, aber es ist Nacht. Ja, aber das kommt schon gut. Ah, ich habe selber Beere. Leckst du mir. Wird Hast du noch mehr Tag? Beere? Ich hätte noch Frostschenkel. Ja, ich habe noch vier Beere. Kannst du mir die droppen? Das wäre super. Das Ah. wird genau aufgehen. So, ich Schön. bringe euch das Waldmonster rauf. Ich geh nie mehr dort runter. Nie mehr. Wo ist jetzt das? Du kannst, Was, wir brauchen im Fall das Waldmonster nicht da oben. Du kannst das Waldmonster besänftigen, indem du Tannenzäpfen setzt. Ah ja, das kommst du noch früh mit dem. Ich hab's schon abgehängt. Bin ihm schon davon gesäckelt. Ja, das läuft über die ganze Karte noch. Was? Sicher nicht. Also. Ah, mal tatsächlich. Also, das braucht man jetzt Habe ich denn so Drum Racks. Tannenzäpfen? Nein, habe ich nicht. Muss jetzt so schnell irgendwelche anderes Holz, andere Bäume hacken. Das damit ich finde ich so sicher lustig, ja. Aber ich muss jetzt so Tannenzäpfen haben. Komm, hack jetzt da mal schnell das Zeugs da ab. Nein, jetzt hat mir das nicht mal so Tannenzäpfen gegeben. Das hasse ich, dass man immer die Ordnung auf der Quickbar durcheinander bringt. Ich komme nur Holz über. Kann ich das irgendwie definieren? Bitte? Verdammt. Was? Ich möchte gerne, dass meine Axt immer auf dem Eis ist. Nein, leider nicht. Komm, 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 komm! Da, jetzt hat's! Da hat's doch irgendwo gehabt. Ah, Mist, muss ich halt noch schnell das Rüebli nehmen. So, da oben hat's doch jetzt Tannenzäpfe, oder habe ich da auch nur Holz? Nein, es hat auch nur Holz gegeben. Hey, ich werd das mal Holzmonster nicht mehr los. Dann hol ich halt da noch schnell die Zweige. Ah, warte schnell. Ich könnte ja eigentlich theoretisch das mal da rein tun. So. Ein Tannenzapfen habe ich. Ah ja, tatsächlich. Pflanze. Nein, nicht ablecken. Pflanze. Mann. Ah, das heisst mit. Ah, was ist das da? Trockengestell. Habe ich das jetzt richtig begriffen? Ich habe da ein Setzling gesetzt. Mit der Schaufel. Nein, nicht hacken! Nimm den Zweig! Ja, gut. Da hat das aber gleich nicht funktioniert. Habt ihr bei euch aber Aha, so jetzt. Sämli? So Tannenzäpfen, die ich Ja, ich vielleicht hätte es bei mir. Aber komm bitte nicht zu uns mit dem blöden Monster. Ja, es verfolgt mich, ich habe nichts dafür. Und ich komme keine Tannenzäpfen über, wenn ich da die Dann du heldenhaft sterben. Ich komme dir gerade entgegen. Ich bin die ganze Zeit bei ihm am Fell, aber es gibt mir keine Tannenzäpfen. Ja, Simon, du kannst im Fall auch Tannenzapfen pflanzen. Es muss nicht von ihm Ah, gemacht ich weiss, werden. Einfach in der Nähe vom Monster und dann irgendwann ist es dann besänftigt. Kommst du mir entgegen, oder? Soll ich? Also, wo bist du? Ja, ich komme dir Die entgegen. Basis. Genau, bleib auf dem Weg. Tun sie irgendwo an einem coolen Ort platziert, das können wir nämlich auch brauchen nachher für Bossmonster, dass man das Bossmonster auf den Baumwächter hetzt. Müssen wir einfach noch wissen, wo er ist. Ja, den finden wir dann schon. Also warte ein bisschen Wald raus, komm ein bisschen links. Für jeden Baum von einer Oh nein, das ist grad das Portal, das ist eine dumme Idee. Ein Gang wieder Tanzapf. Süden, gang wieder Süden, gang wieder Süden, gang wieder Süden. Süden, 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 Süden ist die Ja, andere ich komme, ich komme, ich komme. Ich habe nur noch schnell müssen einen Zweig holen dort. Jetzt ist er hier, ich sehe ja gar nie. Ja, du bist auch rechts von mir, du laufst mir voraus, ich bin hinter dir. Ich weiss, Oh, wo bist du, oder? Da. Ja. Wahrscheinlich da hinten. Also weißt du, jetzt sind wir ziemlich davon gelaufen. So schnell ist er nicht. Ja, und wieso müssen wir den? Da kommt er, siehst du ihn? Da. Yeah, Und hallo. Jetzt ist es an dir. Da, komm da her. Ups. Ah, ich wollte pflanzen. Da. Schwierig. Sehr gut, sehr schön, gut gemacht, Judy, Skara, danke vielmals. Aber ist es wirklich so, für jeden Baum, den ich kaputt gemacht habe, muss ich einen Tannzapfen setzen nachher? Nein, Nein, oder? es ist Zufall. Es kann beim ersten Tannzapfen kannst du schon aufklappen, manchmal nicht. Okay, gut. Was gehen wir wieder rauf zu der Base, weil es ist schon ziemlich dunkel. Warte, und ich ich zeig dir etwas, können wir ein Feuer machen? Komm mal mit, auf dem Weg. Hast du genügend Gras oder so? Ja, aber jetzt gehen wir Gras anpflanzen. Was? Gras anpflanzen? Ich will doch nicht Gras anpflanzen, ich will Gras entweder rauchen oder Eben, schau, da hinten gibt es so coole Tiere. Ah, hast du schon gefunden, Bifalos? Nein, Bifrost nicht. Aber ich, ja, eben damit exploren. Und all die Zweige lassen wir da einfach liegen. Ja, die können wir nachher auch noch nehmen. Schau da, die da, siehst du da? Wenn du da zu denen herkommst, droppen die im Fall Gras. Siehst du das? Ah ja, das ist ja geil. Hallo? Kann man die auch killen? Weiß nicht, aber da gibt es ja schon noch grad Steine-Zeug. Brauchen wir noch Steine oder sollen wir uns einfach mal um Gras kümmern? Stein ist im Moment okay, Gold. Ja, Gras Gut, ist von denen das hat's nicht viel. Wichtige. Gras? Also ich bin Zweig am Sammeln vor allem. Aber ich nehme auch Gras natürlich. Aber nur einisch und nachher brauchen es wieder ein Zeitchen, hä? Bis. Ja, schon, aber das heisst, wenn wir Gras brauchen, kann man da einfach schnell vorbeigehen und alle gehen aufschrecken und dann. Gut. Vor allem, wenn du weiter links gehst, gibt's im Fall. Warte, wir müssen langsam ein Feuer haben im Fall. Ja, ich habe den eins, wenn es nicht ist. Gut, okay. Also komm, warte, gehen wir kurz zum Wald, dass wir noch ein bisschen holzen. Da ist doch zum Beispiel wunderbar. Irgendwo habe ich jetzt ein Monster gehört. Machst jetzt du das Feuer? Steh mal nicht. Wieso geht's nicht? Wieso geht's nicht? Ich kann es auch nicht bauen. Ah, jetzt ist gut. Oh. Okay. Glück gehabt. Scheiße, ich bin. Der kommt im Fall so langsam eine Hand. wahnsinnig. Wieso kommt dort so eine Hand? Ja, ich bin auch langsam Was wolltest du wahnsinnig. uns sagen? Aua, die hat dieses Feuer ausgemacht. Ja. Ja, wenn eine Hand kommt, musst du auf die Hand draufstehen und der Hand nachlaufen, bis so ein Musikeffekt kommt, wo sagt, dass sie nicht mehr kommt. Danke für die Information. Bitte? Ja, danke. Ist mir eine sehr grosse Freude. Ist gut, wir haben es aber noch überlebt. Das ist alles Zum gut. Glück hast du kein Feuer. Ich habe im Fall kein Fireplace. Ich frage mich, wieso. Das müsste gehen. Wenn es dunkel Also, ist, schau, kannst jetzt du kommt nicht mehr. schon wieder so einer da. Wo? Und jetzt. Ah, jetzt ist er weg. Also, schau, ich habe Hunger, ich muss rauf, ich habe nichts zu essen. Ja, ich habe einfach auch nicht mega viel. Willst du spielen? Ja, ich habe vier Rüebli dabei. Aber, Also, dann machen wir doch die da wenigstens. Warte, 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 der Cookie Crumble nehme ich da, das ist. Ja, warte, ich lade dir da die Rüebli. Also ich kann dir zwei Fleischbälle geben, wenn du mir Rüebli hast. Ja, gerne. Da bin ich. Ich habe dir da oben die Rüebli hingerührt. Da sind Fleischbälle. Sehr gut, dann kann ich auch noch ein bisschen da bleiben. Ach, wie süß der Handel. Ich gebe dir Rüebli für Fleischbälleli. Ich gebe dir, ja, das finde ich einen fairen Handel. Vier Rüebli gegen zwei Fleischbälleli. Und ich wette im Fall das FIFA, wo da so die Crookie Crumbles macht, weil die sind echt geil. Die finde ich cool. Da, das Murmeltierli da. Kannst du eigentlich in dem Spiel auch Pfeilbögen machen? Gibt's irgendeine Schusswaffe? Tuti? Jein. Jein. Das heisst Also eigentlich nicht für den Charakter selber, allerdings wenn du in der Höhle irgendein Bossmonster killst, dann kommst du so ein super Tentakel über und du kannst so einen Schussturm bauen, wo deine Basis verteidigt. Ah, aber das ist dann einfach so ein Turm. So, okay. Ein nicht mobiler Turm, ja. Ja, okay. Jetzt bin ich dann da ziemlich ganz im Westen. Und eigentlich habe ich meinen Wahnsinn im Griff mit 56. Finde ich eigentlich gar nicht so übel. Du kannst die grünen Pilze, wenn die kochst und isst, dann tut das die geistige Gesundheit wiederherstellen. Ah, muss ich in dem Fall noch ein bisschen mehr grüne Pilzli sammeln? Brauchen wir Gold? Ja, Ich hier bin brauchen wir dran. Gold, wir sind voll die Kapitalisten da. Ja, das ist immer das Voll Gleiche. im Meinen da. Aber für das müsste ich eben noch so eine verdammte Spitzhacke bauen. Also gut, dann kümmere ich mich mal schnell ein bisschen um Gold. Aber nur ein bisschen, ja, nicht so Lust, viel Gold abzuhacken. Was ist das für ein lustiges Ding da? Hast du das? Komm mal zu mir, Game Rocker. Ja, wo bist du? In Schau mal. denen. Mir verfolgt da schon das Monster. Das können wir im Fall abbauen. Ich bin nicht ganz sicher, ob das gut ist, wenn man das macht. Dort hat so ganz komische Teppich-Texturen mit so Statuen. Seht ihr das? Ja. Etwas? Die Dürfen wir das kaputt machen? Kann man machen, es gibt Marmor. Was noch viel cooler wäre, wenn es dort Monster hat. Hat's nicht. Schade. Ah, warte, Game Rocker! Ah, Ja, ich bin ein Maximus-Monster. Ich glaube, dort droppt nicht so coole Sachen. Hey, du weißt nicht, was ich alles habe. Hä? aber Ich mal hab schauen, schau mal Pimi Pia. Also ich bin da ziemlich Goldklumpen und Steine am Zusammensammeln, also. Jetzt sind wir beide das am machen, Mensch, das ist eine schlaue Idee. Nein, jemand sagt Gras. Ich hab gemeint, du sagst schon Gras. Ja, das habe ich gemacht. Wie viel hast du denn? 14. Ah, okay, ja nur 10, das heisst, es liegt noch an mir, hä? Ist gut. Da hat's oder Viecher. Ich wollte eigentlich nicht zu den Spinnen, aber ich möchte auch den noch schnell abbauen. So, wunderbar. Nimmst jetzt du den Feuerstein auch noch mit? So, sehr gut. Wird's schon wieder Abend? Hey, das geht uhuere. Ja, irgendein Monster gehört. Gehen wir da mal ein bisschen in den Osten rüber. Wow, das mit 1,5 Milliarden Spinnen hinter mir. Ah, brauchst du meine Hilfe? Nein, also ja, gang sogar ablenken. Nein, ich würde sie killen. Ich bin der Krieger, hallo, ich bin der Krieger. Ja, wir können es schon probieren, ich weiß nicht, ob das gut kommt. Ja, müssen wir das schon. Da hat Gold, das du rumliegen lassen hast. Nein, das liegt da rum. Eben, sag ja, es ist Gold, das da rumliegt. Oh. Nein, es hat hure viel Oh, da wirst du vor allem verlangsamt. Nicht. Wow, nur 3! Nein, mega viel, ich bin mega am Spinnenvalley. Nein! Nein, nein, nein. Ah, die geben eben nur Monsterfleisch. Oh verdammt, aber dafür greifen mich jetzt alle Spinnen an. Ja, weil was ich hast denn eine- du gemeint? Aber super, sie sind hinter mir her, ist gut. Weil ich eine Spinne gekillt habe, greifen mich jetzt alle an. Ja, die sind voll sozial. Scheisse Elende. Ich wollte doch da noch ein bisschen Gold sammeln und vor allem ein bisschen Gras. Kann ich echt das Feuer machen, wenn es drauf ankommt? Soll ich das jetzt auch noch schnell probieren? Kann ich ein Feuer machen, wenn es drauf ankommt? Ja. Gibt's irgendeinen Maximumradius, wo du musst einhalten, dass du das Feuer kannst machen? Zu was? Weiß nicht. Ah! Nein, es zeigt wirklich manchmal an, dass du es nicht kannst machen. Aber ich habe vorher nicht können placen. Also du kannst es auch nicht überall machen, ja? Ja, einfach nicht in der Sind Nähe recht gerade nah von einem Baum vom oder so. Baums. Er hat jetzt nicht gedacht, dass wir mega nah waren. Aber. Oh, das habe ich wollen. Was ist das? Ah, die gehen ja mega schnell. Also, ja, da das Cookie Crumble, das ist mega schnell, wie sagt man, verdorben. Ich komme mal wieder rauf. Ich will wieder mal zurück in die Base. Ich höre irgendwie einen Hund. Haben die den Also, Hund der auch bleibt gehört? Der bleibt vielleicht bei mir. Ja, die Hunde kommen. Okay. Dann, was hast du gesagt? Lang E drücken. Genau, lange drücken. So, unglaublich. Das längt uns im Fall nicht viel. Und du hast wieder das Ding, den Baum rausgeholt. Nein, ich habe gar nichts gemacht, ich bin nur an ihm vorbeigelaufen. Oh verdammt, die brauchen ein Feuer. Oh, die sind nicht mehr gut. Die kann ich ja da jetzt eigentlich rösten. Kann ich die da nicht rösten? Kann ich die nur ablecken? Da ist etwas, wo man noch auf dem Sterbebett kann erzählen kann. Was? Mit dem langen E drücken? Das ist gut. Ja. Das kommt gut. Judy, wo bist du? Drück M. M, ja, da sehe ich dich. Also das Kara ist ganz nah bei mir, aber... Ja, ich bin du jetzt schon bist unter dir, bin ich am ganz Führen. oben. Ja, ich bin oben dran am Führen und du bist da unten am Führen. Easy, jetzt kommt jetzt jeder einen Hund ab über das schaffst du locker. Ja, aber er ist noch nicht gekommen. Ja, jetzt warte doch. Du tut sich schön ankündigen, damit du Zeit hast, dich seelisch und geistig darauf vorzubereiten. Ich muss mich doch nicht seelisch darauf vorbereiten. Ah, wenn lass ich- mich das Zeug mit der Schaufel losmachen, bitte. Was? Was für Zeugs? Das Gras? Ja, Wieso willst du das mit der Schaufel dann können wir losmachen? es wieder abpflanzen da oben. Aha, okay. Also, ich greife da mal das Monsterhäsli an. Showtime Rabbits! Zack, da eins auf die Nuss kannst du an, du Monster Rabbit! Komm da hin, komm jetzt da hin. Das lenkt einfach nicht. Komm, das nehme ich gleich mit. Also ich nehme einfach mal all die Zweige mit, weil eine Schaufel habe ich nämlich keine. Oh verdammt, da kommt ja der Hund! Ah, die kommen beide auf mich! Was Nein, warte, es sind zwei bei mir und zwei bei dir. Ja, es sind zwei. Oh, drei. F hast du gesagt, F hast du gesagt. F. So, F. Nein, lang E. Ist okay. Ah, zum Glück helfe ich dir. Oh, schau, das ist sicher so eine Was hast jetzt du dort für einen Schleckstängel mitgenommen? Zuckerstange. Bringt uns das Monsterfleisch etwas? Kann man kochen, ja. Und Aber dann, sicher aufhängen und dann machst du können wir was damit? es trocknen. Fleischbällchen. Also mit Monsterfleisch kannst du auch Fleischbällchen machen. Ja, Die Ikea verarbeitet schon jeden Scheiß. Das Ja, ist ja natürlich. unglaublich. Darum sind sie so billig. Was hast denn du gedacht? Ja, ein bisschen Qualität habe ich erwartet. So, jetzt brauche ich da aber wieder den da. Muss ich wirklich einen Schaufel machen? Kann ich gar nicht, weil ich das Rezept dazu nicht habe. Weil ich bei der Wissenschaftsmaschine nicht aufgepasst habe. Ja, ist gut. Ist wie in der Schule, wenn man nicht aufpasst. Ja, wenn man nicht aufpasst, macht man den zweiten. So. Wieso hat jetzt da wollen? Soll ich dir noch ein paar Hasen mitbringen? In dem Fall nicht, gut. Jawohl, das ist immer gut. Also warte schnell, der nur verwirrt geht morgen in die Ikea und fragt mal, ob sie Köttbullar an diesem Tag aus Monster gemacht haben. Ja, frag sie doch bitte mal. Ich fände das spannend. Fragst du, ob sie es zugeben. Natürlich haben sie es so gemacht. Ich bin eben nicht so überzeugt davon. Ich glaube, die haben nicht Monsterfleisch genommen, sondern. Ey, was hängt denn da? Ernte Trockengestell. Das Trockenfleisch, das kannst du dann essen, wenn die Gesundheit brauchst, geistige oder körperliche. Also ich bräuchte momentan Sind das vor da allem- Gras, das du abgepflanzt hast? Das wird das Grasbeet, ja. Also ich rühre da einfach mal alles hin. Hä? Ausser die Hase, die bringe ich zuerst noch um. Barthaar? Wieso komme ich jetzt da ein Barthaar über und nochmal ein Monsterfleisch von einem Has? Ich habe ein Barthaar bekommen von einem. Das heisst, du bist wahrscheinlich schon kurz vor dem Wahnsinnig werden und du hast nicht mehr normale Hasen, die du findest, sondern schon so Albtraumhasen. Okay, also das heisst, ich muss jetzt da mal von dem Trockengestell etwas go essen. Das wäre noch gut, Trockenfleisch. Oder schau mal, da oben hat es noch einen grünen Pilz, den kannst du mal kochen. Ja, aber das mache ich in der Nacht. Wobei, etwas zu essen, ja, nein, das halte ich schon noch aus. Komm, ich koche jetzt den, ist mir egal. Du stehst noch in Trockenfleisch am Boden. Du, wer gumpelt mir da hinten noch? Also, was ist das? Ist das die? Der Chester, ist das deine? Ja. Den kann man mitnehmen. Der, der go looten, der soll den mitnehmen. Da hast du noch ein bisschen zusätzlichen Space. Ich kann kein Pilz essen. Krieger, echte Krieger essen kein Pilz. Das stimmt, ja. Aber vom Boden hat es noch Trockenfleisch. Trockenfleisch? Dann rechts von mir. Ja. Habe ich vorhin auch schon vom Gestell etwas genommen und gegessen, aber ist okay. Das tue ich mal da rein. Ich muss mich da mal ein bisschen organisieren. Hey. Was wollte ich mit dem Barthaar? Kann ich das anlegen? Ja, leg das an. Ja, was wollte ich mit dem Barthaar? Echt jetzt? Leg das irgendwo da oben. Die brauchst du auch für gewisse Rezepte. Okay. Gut. Dann habe ich hier zwei gegeben. Da wertest du sicher wieder ein paar in der Holz. Ah ja, da nochmal 36 Zweige. Ja, okay, die legen wir hier auch mal noch ab. Gut, jetzt sollte ich da mich mal schnell ein bisschen weiterbilden. Skara, du hast einen Hammer, gell? Ja. Kannst du da mal deine Leichen weghämmern? Noch so gern. Also meine Leichen tue ich mit so mega gerne weghämmern. Da oben. Dann kann ich da Büsche abpflanzen. Da kannst du ja wirklich noch geile Sachen machen, wenn du das alles mal einig schaffst. He? Eine Schaufel habe ich, glaube ich. Nein, habe ich ja eben keine. Muss ich eine Schaufel haben? Weil eigentlich sind ja die für das zuständig. Heugabeln, Rasierer. Ich will nur Kampfausrüstung. Und ich brauche so einen Battlehelm. Das heisst, ich brauche 2 Gold. Wir haben eine Vollmondnacht vor uns. Wir haben keinen Beiverlust gefunden, oder? Nein. Was hast du nicht gefunden? Sehr schade. Ich würde im Fall hure gerne eins rauchen. Können wir das regeln? Ja, mach. Ja, mach schon mal. Und was ist Vollmondnacht? Ja, in der Nacht, wenn die Bifalos schlafen, dann kannst du mit dem Rasieren sie rasieren, um die Haare zu bekommen. Und in der Vollmondnacht brauchst du kein Licht, oder? Weil es genug hell ist. Das heisst, es wäre extrem praktisch zum... Du musst kein Licht machen. Wäre extrem praktisch zum Bifalos zu rasieren. Was ist das denn, wo da untersuchen? Feuerfliegen? Ja. Ich kann mit dem Netz sammeln und dann kannst du das einen Helm bauen, einen Mining-Helm, der Licht gibt. Ah, du kannst Mining-Helms bauen? Ist extrem wichtig, wenn du in die Höhle gehst, weil dort unten ist es relativ dunkel. Was soll ich bauen? Was empfiehlst du mir? Magie? Kann ich eh nichts machen, oder? Du, ich bin mir noch Basics am Aufbauen. Cool wäre, wenn man einen Kühlschrank machen könnte, damit das Zeug nicht so schnell verdirbt. Aber für das brauchen wir die Der Skara hat ja erzählt, dass er da so einen speziellen Platz gefunden hat, der so teppichmäßig ausgesehen hat. Und dort hat es eben oftmals so Monster, wo so Zahnräder droppen. Und die sind wichtig für all die fortgeschrittenen Konstruktionen. Also ich gehe so schnell wieder dorthin, aber jetzt bin ich ganz schnell AFK. Etwas zu essen müsste ich dann noch haben, wenn. Ah, ich habe jetzt gerade etwas zu essen genommen, weil ich eben auch etwas zu essen müsste haben. Ich habe noch kochen, kein Problem. Und ich bräuchte vor allem etwas gegen meine geistige Gesundheit. Da hast du gesagt, ist aber das Trockengestell. Kannst du wirklich nur mit dem Trockenfleisch machen? Also dann nehme ich da mir mal schnell ein bisschen Trockenfleisch im Fall. So. Kann man Aber das ist ja für alles. Ja, aber es ist die einzige Möglichkeit, oder eine von der wenigen Möglichkeiten, um geistige Gesundheit wiederherzustellen. Für dich als Krieger ist die einzige. Ist gut. Der nur verwirrt fragt mich gerade, du, ich brauche etwas gegen die geistige Gesundheit. Jawohl. Ich will dümmer werden. Du kannst auch durchs Wurmloch durchspringen. Ich bin mir nur am Überlegen, was könnte ich noch für geilere Waffen haben. Ich hätte gern eben so die Bienenmine. Ich müsste vier Bienen sammeln und ich müsste Bretter haben. Aber ich habe doch irgendwo gesehen, dass ich da noch so andere geile Sachen kann machen kann. Wo habe ich denn das gesehen? Was ist das? Holzzaun. Interessiert gerade nicht. Ich muss schon beim Kampf schauen. Da, Blasrohr, Bumerang. Geil. Schuppenrüstung. Ah, da muss ich. Ja, komm, ich gehe mal runter schauen, ob ich mit meinem Speer etwas kann ausrichten kann. Oder? Wo unten? Ich meine, ich muss ja nichts sonst looten oder so. Oder schon? Also schön wäre es wirklich, wenn die knurrigen Bäume abgebaut werden würden. Die knurrigen Bäume, das sind die da wahrscheinlich. Und die baust du ab, indem du sie mit der Schaufel ausgrabst, oder Nein, wie? mit Axt fällen. Und mit dem Samen kannst du nachher bei uns oben den Garten erweitern. Aha, okay. Also, sind das nicht verschiedene Sämen, die die Bäume am geben? Sind das alles die? Nein, sind nicht die Nein, du gleichen. musst die Knurrigen, die nachher Äste droppen. Ja, die bin ich jetzt da schon am Hacken. Von dürren Baum steht. Aha, okay. Gut. So, jetzt essen wir das noch schnell. Dass ich da meine Gesundheit mal ein bisschen. Wow, da hat's ganz viel von denen. Ist gut, die hacken wir alle zu Boden schnell. Oh, ich habe im Fall gerade jetzt auf die Uhr geschaut und gesehen, ich mache im Fall nicht mehr allzu lang. Ich habe morgen noch einen recht heftigen Tag vor mir. Noch eine halbe Stunde gibt's für mich. Was ist Lieber mit Jude.